Warte. Willkommen zu einer neuen Stellplatzbewertung. Das mal aus der Stadt Blaubeuren. Genau. Stellplatz ist sehr schön. Gut gelegen, wirklich mitten in der Stadt. Und Nein, also es ist nicht mitten in der Stadt, es ist ein bisschen ausserhalb, aber man kommt super zu Fuß ins Altstädtchen, was mega schön und herzig ist auch. Es ist gerade neben dem Schwimm- und Hallenbad. Freibad. Freibad. Auf der anderen Seite hat es noch einen Tennisplatz. Der Untergrund ist auch sehr gerade. Ja, ein bisschen, Ja, ein bisschen, Keilen muss man schon haben, aber es geht eigentlich gut. Also vom Lärm her muss man sagen, der Tag durch ist relativ recht laut. frequentiert, ja. Sehr, aber zur Nacht leitet sich das also alles und es ist also überhaupt kein Problem. Und es kostet 5 € pro Nacht. Die werden eingetrieben von einem Herrn. Der kommt entweder, jetzt heute ist er zu Abend gekommen. Nein, er war heute Morgen schon da gewesen. Ja, aber heute Morgen für gestern und heute, weil morgen Sonntag ist, ist er am Abend gekommen. Und Ver- und Entsorgung ist also auch geregelt, kann man machen. Kostet allerdings 1 €, und zwar einmal für die Kassette zu leeren, und also die WC-Kassette, und auch einmal für zum Wasser auffüllen. Ja, und was man auch noch muss sagen, man muss unbedingt einen eigenen Wasserschlauch dabei haben mit Anschluss. Also Abwasserschlauch, meinst du? Wasserschlauch zum Wasser Ja, Wasserschlauch hast du ja eh dabei, aber ein Abwasserschlauch, wir können jetzt unser Abwasser nicht ablassen, weil Ja klar, zum Abwasser ablassen, aber auch zum Wasser auffüllen muss man es, je nachdem, ein Gewindli mitnehmen. Genau. Weil es hat keinen Schlauch dran. Die Altstadt ist sehr schön. Wir sind einen Haufen mit dem Velo rumgefetzt und man kann es aber auch gut zu Fuß machen. zu Fuß machen und es ist wirklich sehr empfehlenswert, also auch touristisch. Man kann easy ein paar Tage hier verbringen, weil es gibt so viel zum Anschauen. Also nicht nur in der Altstadt, wir sind jetzt heute Abend noch ein bisschen da ein bisschen ins Grüne rausgefahren und es ist auch wieder für Hündler. Man kann da wunderbar laufen, grosse Strecken. Und das Beste ist natürlich der blaue Topf. Genau. Eine riesige, also man kann sogar Höhlen anschauen und am besten geht ihr schnell mal online und schaut euch das an, weil es ist nämlich wirklich sehr empfehlenswert. So ist es doch. Dann bleibt jetzt nur noch unsere Bewertung. Ja. Was gibst du? Ich gebe 5 Sterne von 6. Bin ich Aus dem mit dabei? Grund, weil es eben vom Lärmen her ist, ja, gibt es vielleicht noch ein bisschen bessere. Aber es ist sonst wirklich alles top da. Ja, also wenn euch der Lärm den Tag durch nicht stört, also mich hat es jetzt nicht übermäßig gestört. Nein. Man muss dazu auch sagen, wir sind an der vordersten Front, gerade direkt an der Straße, wo halt alle Badegäste hin und her fahren. Wenn wir 2 Reihen weiter hinten Platz gehabt hätten, dann wäre es auch wieder anders. Wäre es sicher anders Aber wir gewesen. bewerten jetzt unseren Stellplatz. Genau. Ja, also 5 Sterne. 5 Sterne, wir. That's it. Bis zur nächsten Bewertung. Wenn es wieder heisst, Svefa on Tour. Ciao zusammen. Tschüss zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal. Wenn's wieder heisst, Svefa on Tour.